Also. Hallo zusammen, heute mal noch einmal ein bisschen mit einem anderen Video. Teigwaren, boom, selber gemacht. Also, wir brauchen drei Eier. Dann kommen die Eier hier rein. Dann brauchen wir noch ein bisschen Mehl, nämlich genau 500 Gramm. Das kommt raus. Also, und dann freestyle-mässig selber ein bisschen Olivenöl rein. Und ein bisschen Wasser. Jetzt tue ich das zu einem Teig verkneten. Eben, wenn man noch nicht so manchmal hat Nudelteig gemacht hat, ist man vielleicht auch ein bisschen überfordert, so wie ich. Ich gehe jetzt lieber noch mit den Händen rein, dann spüre ich ein bisschen Konsistenz. So, ich habe jetzt zu einem Teig geknetet und jetzt muss man den eine halbe Stunde ruhen im Kühlschrank. Ich tue jetzt noch ein bisschen Folie rundum, also die Klarsichtfolie, aber ich habe momentan keine Schublade, muss zuerst suchen, ob irgendwo hey. Und wir sehen uns in einer halben Stunde wieder. So, der Teig hat jetzt 30 Minuten im Kühlschrank geruht und jetzt ist er wirklich so richtig schön gelb und fein. Und jetzt probieren wir, Nudeln zu machen. Also, ich habe den Luxus, so eine wunderschön rosarote KitchenAid zu haben. Mit einem Nudelaufsatz. Ich weiss, das hat nicht jeder. Ich habe mir diesen Luxus gegönnt, weil ich die Maschine liebe und ich brauche die so viel. Und darum habe ich auch diesen Nudelaufsatz dazu gekauft. Aber es gibt da wirklich günstige, so mit der Hand, oder es gibt noch ganz andere, professionellere Geräte. Es gibt tausende von Sachen, aber man kann es im Fall auch mit einem Nudelholz machen. Wow, ist halt einfach ein bisschen anstrengender, das ist für extra Faule. Und jetzt habe ich hier so verschiedene Dickheitsstufen. Ich nehme jetzt die Stufe 1 und dann schalte ich hier auf 2 schalten. Und jetzt kann ich hier einfach das so ein bisschen flach formen und hier durchlassen. So. Jetzt tun wir den wie noch einmal richtig schön kneten. Und dann muss ich da ein bisschen Mehl drauf gehen, dass es schön trocken wird hier. Und in der Mitte zusammenfalten und wieder rein tun. Wieder falten. Und wieder rein tun. Das macht jetzt etwa gefühlt, ich weiss doch nicht, man muss sicher ein paar Mal. So, jetzt schalte ich mal auf die Stufe 2 schalten. Jetzt muss ich das Ding abstellen. Auf die Stufe 2 schalten und dann machen wir genau das Gleiche weiter. So. Jetzt Stufe 3. Und am Schluss noch auf Stufe 4. Die dicke möchte ich gerne. So, jetzt habe ich den Teig für mich so gemacht, wie ich ihn gerne hätte. Und jetzt müssen wir ihn noch schneiden. Also man könnte jetzt den mit einem Messer schneiden oder man könnte sogar mit Gutzli-Formen könnte man Sterne ausschneiden und so solches Zeug machen. Aber wir machen jetzt einfach Nudeln. Darum setze ich jetzt hier den Aufsatz auf und rössle den Teig einmal hier durch. Und dann ist das schon gut. Ich brauche einen Schädel. Und das wäre ein bisschen lange Scheibe hier. Jetzt gibt's Nudeln! Tada! Schöne Nudeln! Und jetzt tue ich die noch ein bisschen bestäuben mit Mehl. Ich brauche sie nicht sofort. So. Und tue die hier einfach auf ein Backblech, so zu einem Häufchen formen. So. Das ist schon alles. Selber gemachte Teigwaren. Mega fein. Bye.